So, servus, grüß euch, habe die Ehre. Ein Build-Video zum Incursion-Video, was ich erst gemacht hab. Das ist das Striker-Set. Das erklär ich euch einmal kurz, dauert nicht lang. Damit's auch jeder nachbauen kann. Wie gesagt, das war nur eine Empfehlung, ja. Und ja, so hab ich halt gespielt, mein Striker-Set. Und wie folgt. Also, Railgun, Spezialisierung, Minigun, Wix, schnell Nachladen et cetera, Rüstungsrückgewinnung und so weiter. Striker-Set kennt jeder, brauch ich nicht groß erklären. Ich hab's mit der Dark Winter gespielt und der Sankt Elmo. Was die zwei Sachen, der eine hat einen perfekten Killer und Sankt Elmo hat die Schockmunition dann. Brauch ich auch nicht weiter erklären. Dann hab ich vier Teile Striker, Brust und Rucksack vom Striker. Natürlich alles auf Crit Chance und Crit Schaden gerollt. Dann hab ich eine Ceska drin, Maske. Ja, wieder Crit Schaden, Crit Chance. Ja, Waffenhandling hab ich drin. Hab ich nicht anders gekriegt gehabt. Geht noch besser. Ja, und dann hab ich noch eine Grupo Sombra Holster drin. Das ist jetzt die eine Version. Die andere Version wäre die mit der Coyote-Maske. So spielen's auch viel. Der blaue gehört raus, da gehört der rot rein. Ich spiel's meistens, ja, eben mit der Ceska-Maske. Aber du brauchst einfach einmal einen Striker, der wo viel Damage macht. Ich komm zum Beispiel mit meinem Set 59 % Chance auf Crit und 159 % Schaden durch kritische Treffer, weil eben Maske nicht ganz stimmt und da Waffenhandling drauf ist. Normalerweise müsstest über 170 kommen mit dem Set so circa. So, Hive und, ja, Schild nicht. Im Incursion, da hab ich einen Hive dabei und entweder, ja, was hab ich, einen Köder, genau, einen Köder braucht man da. Köder hab ich drin gehabt, ja. Also praktisch das da eine. No, da, jetzt auch. Wieder verschaltet. So schaut jetzt das Ding aus. So sollt man's spielen. Wir haben es so gespielt, die meisten haben das auch gehabt oder eben mit der Version von der Coyote. Das war's dazu einmal. Pistolen ist völlig egal. Da mein ich da, was mir lustig ist. Weil die eine, weil's eh wurscht ist, ja. Also wichtig, vier Teile Striker, Brust und Rucksack müssen sein und der Rest ist relativ variabel, was man halt grad dabei hat. Ja, da haben wir das nächste Set. Das ist der Heiler, den ich gespielt hab. Der geht auch mit der Spezialisierung Überlebensexperte. Das hab ich gespielt mit der Linkshänder und der Scorpio. Das Set ist Zukunftsinitiative. Schwieriges Wort. Also Zukunftsinitiative ist voll ausgelegt auf Reparaturfertigkeit. Dazu hab ich das falsche Spiel von Uzina Getika. Das ist der perfekte Opportunist. Ja. Das geht besser mit den Werten. Grad ich hab den Rucksack bis heute noch nicht gescheit gekriegt. Da müsst halt eigentlich jetzt statt Fertigkeitsschaden Reparaturfertigkeit drauf sein und statt dem Roten drum müsst halt Fertigkeiten-Tempo drauf sein. Aber wie gesagt, ich hab das Glück noch nicht gehabt. Es funktioniert zwar auch, aber der gang noch besser. Dann hab ich Exo BTSU-Handschuhe. Da hast du Überladung erzeugen. Ist jetzt eigentlich nicht so interessant jetzt bei dem Heiler da. Ja, ich hab's halt hergenommen, weil ich's gehabt hab. Kann man bestimmt wieder verbessern oder anders machen, aber das, so hab's ich halt gespielt mit dem Set, ja. Dann hab ich die Zukunftsinitiative, die Weste. Alles hab ich gerollt auf Reparaturfertigkeit, so viel wie es geht. Ja, auf jedem Teil. Auch bei der Maske. Reparaturfertigkeit, Mods, ja, hab ich halt auch nicht so viel Glück, geht mir halt bei 0,1 % ab. Dann hab ich, ja, auch wieder Reparaturfertigkeit. Auf jedes Teil, was ich gehabt hab, hab ich Reparaturfertigkeit auch wieder. So. Mehr oder was Besseres hab ich nicht gehabt. Wie gesagt, es geht besser, so hab's ich gespielt. Statt dem Ding hab ich, was denn? Kampfschaum? Nein, wo ist denn das drum? Da ist. So, das war drin. Die Heiler-Kanone, kann man sagen, ja. Und ein Hive. Wenn man sieht, hab ich kein Mods nicht drin, ich nemm das Ding nicht her oder ganz selten her. Incursion, okay, da richten mer das Set dann her, aber so wie es da is, hab ich's gespielt. Pistole is wiederum wurscht. Granate, was mer lustig is, brauch ich jetzt halt net so. Hat mer eh gesehen, funktioniert mit dem Ding auch ganz gut. Da einmal so als Anhaltspunkt, was man anziehen sollte. Es muss wieder en Haufen Reparaturfertigkeit haben, Zukunftsinitiative bietet sich da an. Wenn's einer anders spielt, soll er's gern tun. Wie gesagt, das is jetzt nur ein Beispiel, wie man's machen könnte. Es geht mit Sicherheit besser, ja. Aber ich hab gesagt, ich tu's eini, wo's mer angehabt haben, und mit dem auch nicht so perfekten Bildzusammenstellung ham mer durchgekommen. Ich find das ganz gut gewesen. So. Und ja, das war's dann eigentlich eh schon. Weil Scorpio brauch ich net erklären. Vorschlaghammer brauch ich auch net unbedingt erklären. Der hat halt das Talent vom Linkshänder drauf da. Wenn man Granaten wirft, hat man nochmal extra Schaden. Und das Bewegungstempo wird weggenommen, is zum Schluss ganz gescheit. Bei die Dicken, was da kommen, die zwei. Hat uns auch ein wenig weitergeholfen. Ja, wie gesagt, so schaut das Set aus. Abfotografieren, ungefähr nachbauen. Wenn ihr es verbessern könnt, verbessert es. Aber wie gesagt, ich hab gesagt, ich mach das und jetzt hab ich's da und jetzt könnt ihr euch anschauen und nachbauen. Viel Spaß dabei, gell? Pfiat eich.